Wir haben uns auch morgens heuer. Sie dreht in Frankfurt wieder. Er hat ein schönes Tor gemacht. Er hat auch Geburtstag, und man hört sich nicht mehr treten. Der Junge hat den Vertrag unterschrieben, und jetzt geht der mit den dicken Birnen da vor. Vor Wau. Und er hat sie auf, dass sie da wegkommt. Ja, sonst, ich kann das auch nicht hören, aber wie gesagt, er hat ein schön gutes Spiel gemacht mit dem schönes Tor. Mir geht nicht, alles klar. Moritz, alles Gute. Für die nächsten Jahre in Hamburg. Ich freue mich drauf. Alles klar, tschüss.